Mit der Anfang vom Bild Moosinnen. Ich stehe jeden Tag da aussen, die Flieger kommen und gehen. Eben nass in die kalte Morgenluft, die nach Treibstoff schmückt. Der Nebel klebt über der Stadtbahn, auf der Stadtbahn hocken, Möhle. Das Feld ist weiss, vom Reif. Und ich sehe aus, in ein Pilot, in mir einen braunen Bomberjacken und weissen das ist in der Schau. Ich weiss, ein Haar genau. Ich habe die Typen lang genug studiert. Schon als kleiner Geil bin ich Samstag für Samstag ging da aussen, gesell an Motelflobzüge hinaufgeschickt. Schon dann gewusst, irgendwann ging ich auch. Baut Moos, baut Moos, blick mich fort von hier. Mir ist gleich, wenn noch wir. Es fährt der schwarze Limousine vor, und ein geschallter Chauffeur schläft Koffern und schwere Taschen herum. Und eine reiche, runzlige Soll im Bild steigstabig aus. Weisst du was? Denne gehört die Welt, denne gehört die Welt, denne gehört die Welt, denne gehört die Welt! Wenn ihr die Chance habt, und es die Geltung gibt, als Captain Guten Hoffnung. Ich habe in der Schweiz illustriert dann eigentlich Bilder gesehen. Und dann käme ich nie mehr zurück, und hätte eine Insel noch eine Frau. Und alles, was in mir würde ich machen, weil es will nicht, weil es andere will erst rechnen, wenn ihr müsst. Baut Moos, baut Moos. Spick mich fort. Oh, ja. Soll ich nicht mehr. Das ist schon, das ist schon.